Hallo, schönen guten Abend bei Schneller, Tiefer, Breiter, dem Motormagazin für Männer. Es ist Samstagabend, der alte Sitz vor der Sportschau und ihr habt Bock, der Nachbarin zu zeigen, wo der Frosch die Locken sitzen hat. Ihr klaut dem alten Hals oder die Autoschlüsse. Aussehen ist ja bekanntlich vorhanden. Und damit ihr den Ball wirklich hinter der Linie bringt, besorgt ihr euch noch heute Abend die Padlocks Ich Will Party frisch aus dem Presswerk. Schmeißt sie ins CD-Laufwerk und dann bringt ihr den Ball hinter der Linie. Also bis dann, euer Pichi.